السلام علیکم ورحمۃ اللہ. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قرآن کریم میں نمازوں کی ادائیگی کی طرف کئی جگہ توجہ دلائی گئی ہے. کہیں نمازوں کی حفاظت کا حکم ہے، کہیں اس میں باقاعدگی اختیار کرنے کا حکم ہے، کہیں اس کے وقت پر ادائیگی کا حکم ہے، اور پھر اس کے لیے اوقات بھی بتا دیے کہ نماز کی ادائیگی کے لیے فلاں فلاں اوقات ہیں جن پر مومن کو عمل کرنا چاہیے، اس کی پابندی کرنی چاہیے. غرض کہ نمازوں کی ادائیگی اور اس کی فرضیت کے بارے میں بار بار خدا تعالیٰ نے ایک مومن کو تلقین فرمائی، اور سب سے بڑھ کر یہ فرمایا کہ انسانی پیدائش کا مقصد ہی عبادت ہے. جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، کہ جن و انس کی پیدائش کا مقصد ہی عبادت ہے، لیکن انسان اس مقصد کو پہچانتا نہیں اور اس سے دور ہٹا ہوا ہے. حضرت مسیح موعود علیہ السلام ایک جگہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے تمہاری پیدائش کی اصل غرض یہ رکھی ہے کہ تم اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو، مگر جو لوگ اس اصلی اور فطری غرض کو چھوڑ کر حیوانوں کی طرح زندگی کی غرض صرف کھانا پینا اور سو رہنا سمجھتے ہیں، وہ خدا تعالیٰ کے فضل سے دور جا پڑتے ہیں، اور خدا تعالیٰ کی ذمہ داری ان کے لیے نہیں رہتی. بس یہ غرض ہے جو ایک ایمان کا دعویٰ کرنے والے تمام تر کوششوں سے پوری کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، تاکہ اللہ تعالیٰ کے von den وارث بنتے رہیں. Menschen, die gläubig sind, nachgegangen werden muss. Und alle Menschen müssen sich um diesen Zweck bemühen, damit sie die Segnungen Gottes erhalten können und diese in sich aufnehmen können. Wie geschieht es, dass der Sinn des Gottesdienstes in Erfüllung geht? Der Islam hat uns ermahnt, wie wir diesem Gebot
folgen sollen. Und in einem Hadith heißt es, dass das Gebet der Sinn und Zweck und der Geist des Gottesdienstes ist. Es ist ein... Er hat uns die richtigen Wege des Gottesdienstes beigebracht und die Weisheit darin beigebracht, weshalb wir beten müssen. Er hat uns an verschiedenen Stellen mehrmals die Jamaat dazu ermahnt, das Gebet zu verrichten. Die ganzen Ausführungen und die ganzen Feinheiten des Gebets hat er uns erklärt und uns auch erklärt, was der Sinn und Zweck dahinter ist, damit wir die Wichtigkeit unserer Gebete verstehen können und diese verschönern und verbessern können. Ich werde einige Zitate des verheißenen Messias al-Islam vortragen, die diese Thematik behandeln. Manchmal geschieht es aufgrund des Wetters oder aufgrund der kurzen Nächte, dass man zum Fajr-Namaz schwach wird. In der Regel verrichten die Leute Zuhr, Asr. Entweder legen sie diese zusammen. Ich habe auch einige Leute gesehen, die es gar nicht richtig verrichten, weil sie arbeiten. Egal wie schlechtes Wetter ist, egal ob sie ausgeschlafen sind oder nicht, ob sie viel zu tun haben oder nicht. Viele Menschen vernachlässigen das Gebet deswegen. Entweder beten sie gar nicht oder sie sagen, dass sie 3 Gebete zusammen verrichtet haben. Heutzutage, in diesen Ländern, sehen wir, dass das Namaz, das Gebet, immer früher verrichtet werden muss, das Fajr-Gebet. Und wir sehen, dass je stärker die Zeit vorangeht, desto weniger werden die Teilnehmer zum Fajr-Gebet in den Moscheen. Diejenigen, die von draußen kommen, vom Ausland, füllen manchmal die Moschee, aber die lokalen Mitglieder sollten sich darum kümmern, die in der Nähe der Moschee wohnen, die in dieser Halqa wohnen, die in ihren Moscheen sind. Sie sollten ihre Moscheen und ihre Namazzentren regelmäßig besuchen, vor allem zum Fajr-Gebet. Und nicht nur hier, sondern in der ganzen Welt soll dies so sein. Und man sollte dafür versuchen und sich bemühen, dass wir die Moscheen füllen und zu den Gebeten rechtzeitig hingehen. Vor allem wenn Amtsinhaber, Waqf-e Zindagi und Diener der Jamaat sich darum kümmern würden, dann wäre die Anwesenheit in den Moscheen viel besser. Man sollte das Gebet mit Regelmäßigkeit und mit einer Standhaftigkeit verrichten. Und der verheißene Messias al-Islam sagt darüber, in einer Versammlung hat er gesagt, dass wir das Gebet mit Regelmäßigkeit und Standhaftigkeit verrichten müssen. Einige Menschen beten nur einmal. Sie sollten wissen, dass die Gebete nicht vernachlässigt werden können. Selbst die Gesandten und Propheten sind nicht vom Gebet ausgeschlossen. In einem Hadith heißt es, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dass einmal eine Gemeinde zu ihm kam, eine neue Gemeinde, und sie wollten sich das Gebet erlassen haben. Sie sagten, dass wir zu viel arbeiten müssen, dass wir nicht beten können. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, jene Religion, die überhaupt keine Werke und Taten hat, sie kann sich nicht als Religion bezeichnen. Deswegen sollt ihr wissen und gemäß den Geboten Gottes sollt ihr eure Taten durchführen. Allah sagt, dass zu seinen Zeichen auch dieses gehört, dass der Himmel und die Erde nur durch sein Gebot erhalten bleiben. Manchmal passiert es, dass diejenigen, die
dem Weltlichen geneigt sind. Sie sagen, dass der Naturalismus alles sei. Und wenn sie nicht den Prinzipien der Gesundheit folgen würden, dann würde ihnen die Gottesfurcht nicht bringen. Die weltlichen Menschen konzentrieren sich mehr auf diese Dinge, auf die körperlichen, auf die wissenschaftlichen Dinge, die weltlichen Prinzipien. Und sie sagen zum Beispiel über die Gesundheit, dass sie diese befolgen müssen. Und wenn man dies nicht tut, dann gäbe es keine Gesundheit. Und was bringt uns dann die Gottesfurcht, wenn wir keine Gesundheit haben? Der verheißene Messias sagt, man sollte wissen, dass unter den Zeichen Gottes auch dieses ist, dass Medikamente oder Dinge, die der Gesundheit dienen sollen, nichts bringen manchmal. Manchmal bringt das Medikament überhaupt nichts und keine anderen Dinge bringen etwas. Aber wenn Allahs Gebot vorhanden ist, dann kann man Dinge zurechtbiegen. Die Segnungen Gottes sind also das Entscheidende. Es ist falsch zu denken, wenn man Gesundheit hat, hat man alles, oder wenn man diese oder jene weltliche Werke tut, dass das einem etwas bringt oder dass wir durch ein Medikament uns heilen können. Das alles geschieht nicht ohne das Gebot und die Aufforderung Gottes. Und wenn dieses Gebot nicht vorhanden ist, dann bringt uns nichts. Derjenige, der alles zum Laufen bringt, vor ihm müssen wir uns bücken, ihm müssen wir dienen, mit ihm müssen wir einen Kontakt eingehen. Die Gebete sind also wichtig, um unserem Sinn des Lebens nachzugehen, und sie beschützen uns auch vor Schwierigkeiten, indem wir uns vor Gott bücken, und Dinge, die unmöglich erscheinen, werden möglich durch die Bindung Gottes. Alles, was geschieht, geschieht nur durch das Gebot Allahs. Deswegen ist es wichtig, dass wir die Segnungen Gottes in uns aufnehmen. Der verheißene Messias sagt an einer Stelle, das ist das Entscheidende, dass das geschieht, was Gott wünscht. Er kann einsame Orte in lebendige verwandeln und lebendige in einsame. Schaut, was mit Babylon geschah. Die Menschen wollten dort diese Stadt aufbauen, aber Gott wollte dies nicht. Und diese Stadt wurde einsam und zu der Hochburg der Einsamkeit. Und dort, wo der Mensch wollte, dass diese Stadt verlassen sei, also Mekka, dort hat Allah die Welt hergerufen und alle gehen dorthin. Seid euch also bewusst, dass ihr euch nicht auf Medikamente oder auf weltliche Mittel verlassen könnt, ohne eine Bindung zu Allah. Ihr sollt wissen, dass ihr mehr Istighfar beten sollt, um Vergebung bitten sollt. Diejenigen, die wenig Zeit haben aufgrund ihrer Arbeit, sie sollten sich am meisten fürchten. Diejenigen, die denken, dass sie zu viel in der Welt zu tun haben, der verheißene Messias sagt, dass diese Menschen, die meinen, dass sie nicht die Zeit haben zu beten oder Dinge zu tun, sie sollten am meisten sich fürchten. Die meisten Arbeiter kümmern sich nicht um ihre Gebete und es ist erlaubt, Zuhr, Asr und Maghrib Isha bei Schwierigkeiten zusammenzulegen. Und der verheißene Messias sagt, ich weiß, dass auch Arbeitgeber, wenn man sie fragt, einem die Erlaubnis erteilen können, dass man dort betet. Und wenn man sie um Erlaubnis bittet, dann bekommt man meist die Erlaubnis zu beten. Dann sagt der verheißene Messias, die Arbeitgeber haben verschiedene Pflichten, es gibt verschiedene Richtlinien, denen sie nachgehen. Solche Ausreden, allein um das Gebet nicht zu verrichten, sind nur Ausreden, die aufgrund des schwachen Wesens entstehen. Ihr sollt nicht die Pflichten gegenüber Gott und gegenüber den Menschen vernachlässigen und ihr sollt euch verstärkt um diese Pflichten kümmern. Nicht nur die Gebete, sondern der verheißene Messias erwartet von uns noch viel mehr, nämlich er macht uns aufmerksam auf die
freiwilligen Gebete, Nawafil und Tahajjud und sagt, wenn man nur für die Welt das Leben verbracht hat, was hat man dann für das Jenseits gesammelt? Wenn jede Minute, die der Mensch verbringt, nur für die Weltlichkeit verbracht wurde, was hat man dann für das Jenseits übrig gelassen? Das heißt, der Messias sagt, wacht zum Tahajjud auf und verrichtet dieses mit Eifer und Enthusiasmus. Es gibt verschiedene Prüfungen, die im Gebet kommen, aber Gott ist der Versorger. Ihr sollt nicht wegen der Versorgung Angst haben. Ihr sollt das Gebet zu den Zeiten verrichten. Man kann Zuhr und Asr manchmal zusammenlegen, weil Gott weiß, dass es schwache Menschen gibt. Aber diese ist nicht für 3 Gebete gedacht, dass man diese zusammenlegt. Es gibt verschiedene Prüfungen, die man in der Arbeit durchmacht, verschiedene Strafen, die man auf der Arbeit erdulden muss. Warum könnt ihr euch nicht wegen Gott in Schmerzen versetzen und Prüfungen durchgehen? Ihr geht doch auch durch Prüfungen in euren weltlichen Arbeiten und nehmt Schmerz auf euch. Warum nehmt ihr nicht etwas Schmerz auf euch, um für Gott etwas zu tun? Das wird euch nur nützen. Ein wahrer gläubiger Mensch sollte also immer wissen, auch wenn jetzt die Nächte kleiner werden, das Gebet darf man nicht vernachlässigen oder später verrichten, auch wenn es kurze Nächte sind. Noch sollen die weltlichen Arbeiten uns daran hindern, das Gebet zu verrichten. Deswegen sollten wir unser eigenes Wesen immer überprüfen und kontrollieren und uns einer Selbstkontrolle unterwerfen. Viele von uns beten, weil sie dies als Pflicht sehen, aber sie kennen nicht den Sinn und den Geist des Gebets. Der verheißene Messias erklärt diesen und sagt, was ist das Gebet? Das ist ein spezielles Dua, ein Bittgebet, aber die Menschen denken, das sei eine Steuer, die sie einem König geben müssten. Es sei eine rituelle Pflicht, die sie tun müssten. Diese Leute, törichten Leute, wissen nicht, dass Gott dies nicht braucht. Denkt ihr, dass er eure Gebete braucht? Er ist unabhängig von euch. Er braucht nicht, euch beten zu sehen, sondern das ist euer eigener Vorteil, dass ihr so euer Ziel erreichen könnt. Und ich finde es sehr bedauernswert, sagt der verheißene Messias al-Islam, dass heute keine Liebe zum Gebet und zu Gottesfurcht herrscht, aufgrund des Gifts, des Ritus, der Tradition. Deswegen geht die Liebe Gottes verloren und jene Lust und Leidenschaft, die im Gebet vorhanden sein muss, die ist nicht mehr vorhanden. Es gibt nichts auf der Welt, was nicht eine Lust und eine Leidenschaft hervorrufen würde. Und Allah hat verschiedene Leidenschaften gelegt in diese Dinge. Genauso wie ein Patient, ein kranker Mensch, gutes Essen nicht schmecken kann und denkt, es sei bitter oder sauer, weil er nicht richtig schmecken kann, weil sein Geschmack verloren geht. Genauso verhalten sich jene Leute, die nicht im Gebet die Lust und Leidenschaft verspüren. Sie sind krank und sie müssen sich um ihre Krankheit kümmern. Denn wie ich eben gesagt habe, es gibt nichts auf der Welt, wo Allah nicht eine Leidenschaft und einen Geschmack gelegt hätte. Allah hat die Menschheit für den Gottesdienst erschaffen. Was ist der Grund, dass er dann nicht in seinem Gottesdienst Lust und Leidenschaft und Geschmack gelegt hätte? Wenn Allah sagt, dass er die Menschen deswegen erschaffen hat, dass die Menschen ihn anbeten. Sicherlich sind dort Geschmack und Leidenschaft vorhanden, aber es muss Menschen geben, die diesen Geschmack besitzen. Es muss Menschen geben, die bereit sind, diesen Geschmack zu nehmen. Allah sagt, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ich habe die Djinn und die Menschen nur erschaffen, damit sie mir dienen. Wenn der Mensch nur zum Gottesdienst erschaffen worden ist, dann muss natürlich auch im Gottesdienst ein erheblicher Anteil an Leidenschaft vorhanden sein. Das sehen wir in unserem Alltag und können dies verstehen. In jeder Sache hat Allah eine Leidenschaft und einen Geschmack gelegt.
Und wir sehen im Alltag, wie dies geschieht. Dann sagt der verheißene Messias, schaut beispielsweise das Weizen oder das Getreide, alles, was ihr esst, wurde für den Menschen geschaffen. Er empfindet Geschmack an diesen Dingen. Wenn schönes Essen gekocht ist, dann empfindet er Geschmack in dem Essen. Er hat eine Zunge, mit der er schmecken kann. Er hat Augen, mit denen er schöne Dinge sehen kann, seien es Pflanzen, Gärten, seines Menschen, seines Tiere. Er empfindet Geschmack durch die Augen, durch die Zunge, indem er etwas Schönes sieht. Und er empfindet in den Ohren einen entzückenden Geschmack, wenn er schöne Stimmen hört. Gibt es noch irgendetwas anderes, was wir als Beweis vorlegen müssen, dass es Geschmack im Gebet gibt? Das alles enthält Geschmack, aber warum soll das Gebet keinen Geschmack haben? Wie kann dies sein? Dies alles beweist, dass auch im Gebet und im Gottesdienst Geschmack und Leidenschaft vorhanden sind und von Allah gelegt worden sind. Allah sagt, wir haben den Mann und die Frau als Paar geschaffen und er hat Reize geschaffen. Der verheißene Messias sagt, Gott hat die Menschen geschaffen und deswegen eine Bindung zwischen Mann und Frau gelegt und auch eine Leidenschaft darin gelegt. Die denken, dass dies die einzige Leidenschaft ist, die sie brauchen. Die weltlich gesinnten Menschen denken, dass die Leidenschaft zwischen Mann und Frau die einzige sei und der Sinn des Lebens sei. Genauso sollt ihr wissen, dass die Gottesdienste keine Steuer sind und keine rituelle Pflicht sind, sondern eine Leidenschaft und einen Geschmack besitzen. Und seid euch bewusst, dass diese Leidenschaft und dieser Geschmack viel schöner und besser ist als jeder andere Geschmack auf der Welt. Genauso wie ein kranker Mensch gutes Essen nicht schmecken kann, genauso gibt es Menschen, unglückselige Menschen, die im Gottesdienst keinen Geschmack empfinden. Wenn ein Patient aufgrund seiner Krankheit etwas nicht schmecken kann, dann heißt das nicht, dass das Essen verdorben sei, sondern er ist krank. Genauso derjenige, der im Gebet keine Leidenschaft und Geschmack empfindet, bedeutet nicht, dass die Gebete keinen Geschmack enthalten würden von Gott aus. Sicherlich sind diese vorhanden, aber der Mensch selbst ist einer Krankheit befallen. Er kann das nicht schmecken. Er ist geschmacklos. Wir sollten also nach jenen Dingen suchen, die Geschmack und Leidenschaft enthalten, und wir sollten nicht das als eine Pflicht, als eine bloße Pflicht tun, als eine Steuer tun. Und wie ich gesagt habe, einige Menschen kommen zum Fajr-Gebet, wenn die Nächte lang sind, aber jetzt bei kurzen Nächten kommen sie nicht mehr. Sie sollen sich darum kümmern, damit sie Geschmack empfinden und damit sie auch bei den anderen Gebeten stark bleiben. Dann sagt der verheißene Messias weiter über den Geschmack des Gebets. Ich sehe, dass die Menschen deswegen schwach im Gebet sind, weil sie nicht Bescheid wissen über den Geschmack, welcher im Gebet von Allah gelegt wurde. Und der eigentliche Grund besteht darin, dass sie überhaupt nicht wissen, dass darin Geschmack liegt. Und in verschiedenen Städten gibt es viele Schwächen. Nur der 50. Teil der Menschen, nicht einmal der 50. Teil aller Menschen betet zu Gott so, wie es sein soll. Weshalb haben sie nicht Wissen über diesen Geschmack? Und weshalb haben sie diesen Geschmack niemals erfahren? In der Religion gibt es nicht solche Gebote. Wenn zum Beispiel der Muezzin zum Gebet ruft, wollen sie nicht hören. Ihre Herzen
werden schwach und sie schmerzen, ihre Herzen schmerzen, wenn sie das Asan hören. Sie wollen gar nicht das Asan hören, weshalb sie jetzt zum Gebet müssten. Oder sie kümmern sich nicht darum. Diese Menschen sind erbarmungswürdig. Der verheißene Messias sagt, auch hier gibt es Menschen, die ihre Geschäfte über oder unter den Moscheen haben, aber nicht zur Moschee kommen. Ich möchte euch sagen, dass ihr mit Schmerz Gott anbeten sollt, dass er, genauso wie es Geschmack in den Früchten und Obst und Gemüse gibt, euch auch einmal den Geschmack im Gebet zeigt. Ihr empfindet Geschmack im Obst und Gemüse, genauso sollt ihr beten, dass Allah euch auch Geschmack im Gebet gibt. Das heißt, der Messias sagt, wenn ihr etwas gegessen habt, dann erinnert ihr euch daran, dass ihr etwas Schönes gegessen habt. Oder wenn ihr etwas Schönes seht, dann erinnert ihr euch an diese Schönheit. Aber wenn ihr an etwas Hässliches seht, dann seht ihr, wie es euch in Erinnerung bleibt. Aber wenn es keine Bindung gibt, dann werdet ihr nichts in Erinnerung haben. Genauso solche Menschen, die das Gebet nicht verstehen, denken, dass dies eine Last sei, dass man morgens aufsteht, Wusu macht, in der Kälte rausgeht und zum Namas geht. Die eigentliche Sache ist, dass sie dies überhaupt nicht verstanden haben. Dieser Geschmack, der im Gebet liegt, sie kennen diesen Geschmack nicht. Wie können sie einen Geschmack im Gebet finden? Ich sehe, dass es Alkoholiker gibt oder Menschen, die drogenabhängig sind. Sie trinken und nehmen diese Dinge zu sich, bis sie berauscht sind. Jene Menschen, die vernünftig sind, können aus diesem Vorbild auch für sich ein Vorbild herausziehen. Ein vernünftiger Mensch kann daraus Lehren ziehen, nämlich, was ist der Vorteil, was ist die Lehre, dass er das Gebet so lange verrichtet, bis er Geschmack empfindet. Und er immer wieder versucht, diesen Geschmack zu empfinden, Gott anbetet, bis er im Rausch ist, im Rausch des Gebets. Und genauso wie ein Alkoholiker, der den Rausch anstrebt, genauso soll er im Gebet nach dem Rausch streben. Und dann soll er mit einer Aufrichtigkeit, genauso wie dieser berauschte Mensch, dafür sorgen, dass er diesen Rausch empfindet. Dann wird er ein solches Gebet an den Tag legen, dass er diesen Geschmack verspürt. Er wird voller Schmerz beten. Ich sage die Wahrheit. Wahrlich, ihr werdet diesen Geschmack empfinden. Sicherlich werdet ihr diesen Geschmack empfinden. Dann sollt ihr während des Gebets auch die Vorteile des Gebets vor euren Augen haben und die Güte Gottes vor euren Augen haben. Innal Hasanate Yusibna Sayyat. Gute Dinge verschlingen schlechte Dinge. Ihr sollt also diese guten Dinge im Herzen haben und diese Schönheiten und guten Dinge im Herzen haben, damit, wenn ihr betet, dann beten. Der verheißene Messias sagt, hier wurde gesagt, Innal Hasanate Yusibna Sayyat, das heißt, die guten Dinge verschlingen die schlechten Dinge oder die rechtschaffenen Dinge verschlingen die frevelhaften Dinge. Und Allah sagt, dass das Gebet von Schändlichkeiten und Unrecht abhält. Aber wir sehen, dass es Menschen gibt, die beten, aber trotzdem Schändlichkeiten tun. Sie beten scheinbar, aber sie tun frevelhafte Sachen. Die Antwort darauf lautet, dass sie zwar beten, aber nicht mit dem Geist und nicht mit der Wahrheit. Sie beten nicht mit dem Geist der Wahrheit, sondern nur aufgrund von Traditionen picken sie wie Hühner. Allah hat sie nicht Hasanat genannt. Und hier wurde Hasanat, also die guten Dinge, rechtschaffenen Dinge, deswegen genannt, weil hier damit die Schönheit des Gebets in den Vordergrund gerückt wird. Dass das Gebet die frevelhaften Sachen fernhält. Und sie haben eine Wahrhaftigkeit in sich. Und eine Güte in sich und eine Segnung in sich. Und diese Dinge, dieses Gebet kann die schlechten Dinge fernhalten. Der Geist des Gebets ist jenes Dua,
jenes Bittgebet, welches eine Leidenschaft enthält. Dann hat der verheißene Messias der Islam die verschiedenen Ränge des Gebets erläutert und gesagt, ihr sollt wissen, das Gebet muss sowohl von den Lippen als auch von den Taten gesprochen werden. Sowohl die Worte als auch der Körper müssen dem Gebet gerecht werden und er muss wissen und zeigen, dass er vor Gott steht und vor ihm betet und mit ihm spricht. Weil der Messias seltsam sagt, manchmal passiert es, dass man etwas sieht, bildlich sieht vor seinen Augen. Es wird ihm ein Bild gezeigt und der Mensch erfährt, dass der Wille darin besteht, was der Wille Gottes ist. Genauso gibt es einen Willen Gottes im Gebet. Es gibt verschiedene bildliche Darstellungen im Gebet, die den Willen Gottes verkörpern. Die verschiedenen Zustände und bildlichen Haltungen im Gebet zeigen, was Gott denn in dem Zustand wünscht, von den Organen des Menschen. Das Gebet, das wir verrichten, mit dem Mund, mit der Zunge, stimmt überein mit dem Körper, mit den Körperhaltungen, die wir tun. Wenn der Mensch steht und Gott lobpreist, das nennt man Qiyam, also das Stehen. Jeder Mensch weiß, dass das Stehen die beste Möglichkeit ist, jemanden zu lobpreisen. Schaut, wenn Menschen vor den Königen stehen und Lobeshymnen singen, dann stehen sie und rezitieren diese im Stehen. Genauso hat Allah hier das Qiyam, das Stehen, mit der Lobpreisung verbunden, dass man auch spirituell vor Gott steht und ihn lobpreist. Und wenn man Surat al-Fatiha betet, lobpreist, dann ist dies auch ein spirituelles Qiyam und man muss eine Wirkung im Herzen verspüren. Das heißt, der Messias sagt, derjenige, der eine Meinung hat, steht und wenn er wahrhaft ist, dann gelobt er den Lob eines Menschen und jener, der Alhamdulillah sagt, für ihn ist es Pflicht, dass er wahrhaft Alhamdulillah sagt, nämlich dann, wenn er wahrhaft überzeugt ist, dass jegliche Lobpreisungen nur Gott gehören und alle möglichen Lobesdinge nur Gott zugeschrieben werden können. Wenn er das im Herzen verspürt, dann ist das sein spirituelles Qiyam, sein spirituelles Stehen, das aller Preis Allah gebührt. Und dass man nur ihn lobpreisen darf und keinen anderen lobpreisen darf. Nicht nur bloß die Hände falten und stehen, sondern das ist ein spirituelles Stehen, weil das Herz dies bezeugt. Und dann kann man verstehen, dass er steht, gemäß seiner Körperhaltung. Das ist ein Zustand des Herzens, welches verbildlicht wird durch das Stehen. Dann sagt er im Ruku, Subhana Rabbi al-Azim. Wenn man weiß, dass jemand großartig ist, dann bückt man sich vor ihm. Und das Bücken steht für die Herrlichkeit Gottes. Wenn man Subhana Rabbi al-Azim sagt und dann mit der Körperhaltung bückt, dann stimmt dies überein, dass man Gottes Herrlichkeit lobpreist, seine Größe preist. Das ist die Übereinstimmung der Körperhaltung mit dem Geist des Bückens. Das ist das Ruku. Dann sagt man Subhana Rabbi al-Ala. Ala heißt Größe. Das ist die größte Manifestation der Herrlichkeit und der Größe Gottes. Und deswegen muss man niederknien, damit man die Größe und die Herrlichkeit Gottes bezeugen kann. Deswegen geht man in die Sajda und wirft sich nieder.
Und deswegen gibt es eine bildliche Körperhaltung, nämlich die Sajda, dass man dort liegt in der Sajda. Und wenn man akzeptiert hat, dass Allah der Größte ist und über alles steht, dann geht man mit der Stirn auf den Boden. Das ist der Zustand. Und es gibt 3 Körperhaltungen mit diesem Wort. Man hat Qiyam gemacht. Die Zunge hat auch gesagt und bezeugt. Und es gibt noch eine dritte Sache, die wichtig ist für das Gebet, nämlich das Herz, das wichtig ist. Und man muss auch das Herz muss auch stehen und Qiyam machen und sehen, ob er wirklich Allah lobpreist und bezeugt, ob mit seinem Geist, mit seinem Herzen, mit seinem Körper steht und Gott lobpreist. Also mit seinem Herzen, Allah kennt den Zustand der Herzen. Er weiß, ob die Seele ebenfalls steht und Ruku macht und Sajda macht. Und wenn er Subhana Rabbi al-Azim sagt, dann darf das nicht nur ein Lippenbekenntnis sein, sondern er muss sich auch bücken und auch sein Geist, seine Seele muss sich bücken. Dann macht er die Sajda und die Herrlichkeit der Sajda besteht darin, dass auch seine Seele auf der Schwelle Allahs sich niederwirft. Das ist der Zustand. Solange dieser Zustand nicht entsteht, darf man nicht sich zufrieden geben. Denn Yuqimun as-Salata bedeutet genau dies. Wenn jemand fragt, wie man diesen Zustand erreichen kann, dann lautet die Antwort, ihr sollt das Gebet regelmäßig verrichten und ihr sollt euch nicht vor Prüfungen fürchten, weil während des Gebets auch Zweifel kommen. Ihr sollt euch nicht davor fürchten, sondern regelmäßig immer weiter das Gebet verrichten. Am Anfang gibt es einen Krieg mit den Zweifeln, mit den satanischen Einflüsterungen, mit Satan. Dieser Krieg hat zur Konsequenz, dass ihr niemals aufgeben sollt, sondern mit Geduld immer weiter beten sollt vor Gott. Dann wird ein Zustand kommen, über den der verheißene Messias sagt, über das ich berichtet habe eben. Regelmäßigkeit und Standhaftigkeit ist also die Bedingung. Wenn der Mensch dies tut, dann rennt Allah zu seinen Menschen. Dann sehen wir die Segnungen Gottes auf uns niederregnen. Aber viele Menschen verstehen diese Wahrheit nicht. Sie verlassen die Schwelle und den Hof Gottes oder verstehen nicht den Sinn dahinter und gehen wie weltliche Menschen weg. Der verheißene Messias des Islam sagt, ihr sollt wissen, dass dieses Gebet, das wahrhafte Gebet, durch Dua kommt. Es entspricht nicht der Würde des Gläubigen, dass er andere Menschen um Hilfe bittet oder von ihnen etwas erfleht, sondern nur von Gott etwas erfleht. Man hat viel miteinander zu tun, aber man sollte nicht solche Fragen stellen oder solche Dinge von einem Menschen verlangen, die man nur von Gott verlangen darf oder bitten darf. Man darf nicht einem Menschen vertrauen statt Gott. Und sich auf Menschen verlassen statt Gott, das ist falsch. Der verheißene Messias sagt, solange der Mensch nicht Gott anbetet und ihn um Hilfe bittet, sollt ihr wissen, dass ihr nicht wahre Muslime sein könnt. Die Wahrheit des Islams besteht darin, dass alle Kräfte, innere wie äußere, alle vor Gott niederknien, vor Gott niedergeworfen sind. Genauso wie ein Motor verschiedene Abteile zum Laufen bringt, eine Lokomotive, genauso soll sein Herz sein und ein Motor sein, der alles andere zum Laufen bringt und Gott als Allah, als Gott als Anbetungswürdigen erkennen
Und wenn er sagt, wahrlich, ich bezeuge, dass ich aufrichtig meine Aufmerksamkeit Gott widme, kann er sich wirklich als aufrichtig bezeichnen? Wenn ja, dann ist er ein Muslim. Er ist ein Mu'min und Hanif, ein Gläubiger und ein Aufrichtiger, der seine Aufmerksamkeit Gott widmet. Er ist derjenige, der einen einzigen Gott anbetet. Aber jener, der Gott verlässt und andere anbetet und sie um Hilfe bittet, wenn er also sich vor anderen bückt, er sollte wissen, dass er unglückselig ist. Denn eine Zeit wird kommen, dass er auch nicht Gott anbeten wird. Und Allah verlässt ihn auch körperlich. Und diese Zeit kommt. Die Menschen, wenn sie zu Menschen gehen, die statt zu Gott zu gehen, vernachlässigen sie das Gebet und werden schwach im Gebet. Und Allah gibt ihnen eine Härte und macht sie zu Steinen. Wenn diese Menschen statt Gott andere anbeten. Dann geht er zu Menschen und geht nicht mehr zu Gott. Und Allah macht auch sein Herz schwach und hart wie Stein. Genauso wie Äste in eine Richtung gebogen sind und sie kommen nicht mehr zurück. Genauso verlässt die Seele und der Geist das Herz. Und das ist eine gefährliche Sache, dass der Mensch Allah verlässt und andere Menschen Hilfe bittet. Genauso, deswegen gibt es das Gebet und deswegen muss man regelmäßig beten und standhaft beten, damit man wie eine Gewohnheit betet und damit man immer Gott im Auge hat und im Herzen hat. Dann wird eine Zeit kommen, dass man ein Licht verspürt im Herzen. Am Anfang muss man viel dafür tun, aber wenn man das zu seiner Gewohnheit macht und aufrichtig ist, dann kommen die Segnungen Gottes. Ich möchte noch einmal wiederholen, bedauernswert ist es, dass ich nicht die Worte gefunden habe, dass ich die Gefahren zeige, die darin liegen, dass man andere anbetet statt Gott. Sie beten Menschen an statt Gott. Sie verlassen Gott. Ich sage dies in einfachen Worten. Und so kann man dies leicht verstehen. Das ist ein Gleichnis, sagt der verheißene Messias al-Islam, um das zu erklären. Genauso wie ein Mann, ein ehrenhafter Mann es niemals erlauben kann, dass seine Frau mit jemand anderem schläft. Und er denkt, dass diese Frau, es gibt auch Menschen, die denken, dass diese Frau lieber getötet werden muss, statt dass sie das tut. Genauso sind Menschen, die Gott anbeten. Man sollte nur Gott anbeten, denn Allah wünscht nicht, dass man einen anderen als Anbetungswürdigen nimmt. Deswegen sollt ihr wissen, und immer wieder sollt ihr wissen, dass ihr euch abschneidet vor Gott, wenn ihr andere anbetet. Denn Tawhid, die Einheit Gottes, bedeutet Namaz. Und sie ist leer von Segnungen, wenn man nicht aufrichtig ist. Es gibt Menschen, die sagen, wir haben geweint und gebetet, aber nichts bekommen. Der verheißene Messias al-Islam sagt zu solchen Menschen, es gibt Menschen, die sagen, dass sie geweint haben, aber nichts gefunden haben. Das ist falsch. Solche Menschen glauben nicht an Gott und an das Wesen Gottes und seine Attribute. Wenn sie wahrhaft glauben würden, dann würden sie niemals wagen, so etwas zu sagen. Alle Menschen, die mit wahrer Reue Gott aufgesucht haben, Allah hat sie gesegnet. Jemand hat die Wahrheit gesagt. Eine Strophe in Persisch.
Wie kann der Liebende als Liebende bezeichnet werden, wenn der Geliebte sich nicht um ihn kümmert? Du hast gar nicht den Schmerz, sondern der Arzt, der Heiland ist da, aber du selbst verspürst den Schmerz nicht. Gott möchte, dass ihr zu ihm kommt, aber ihr sollt euren Zustand so machen, dass wie es ihm gefällt. Und jene wahre Änderung, sollt ihr in euch hervorrufen, dann sage ich euch die Wahrheit. Allah hat große Mächte und Kräfte und Segnungen, aber dafür müsst ihr das Auge der Liebe besitzen. Wenn ihr wahre Liebe besitzt, dann hört Allah die Gebete und unterstützt euch. Man sollte also seinen Zustand derart machen, dass Allah uns hört. Und diejenigen, die sagen, dass Allah nicht hört, die meisten von ihnen beten nicht einmal richtig 5-mal am Tag. Sie beten nur dann, wenn irgendeine weltliche Schwierigkeit kommt. Allah sagt, ich werde hören, aber ihr sollt mir folgen. Jeder sollte sich überprüfen, ob er den Geboten Gottes folgt oder nicht. Wenn er der weiße Messias sagt, wenn er sagt, dass Gott nicht gehört hat, dann soll er erstmal sagen, ob er die 700 Gebote befolgt hat, die Allah festgelegt hat. Wenn ihr euch mit Gott anlegen wollt, dann müsst ihr auch diese Frage beantworten. Aber trotzdem ist Gott barmherzig und er hört ihre Gebete. Es gibt Menschen, die nicht einmal regelmäßig beten, aber Allah erhört trotzdem ihre Gebete, weil er barmherzig ist, weil er gütig ist. Allah erhört sogar die Gebete manchmal, ohne dass die Menschen gebetet haben, aufgrund seiner Eigenschaften, aufgrund seiner Attribute erfüllt er ihre Wünsche. Man darf also niemals undankbar sein. Wir müssen also Allahs Geboten folgen und versuchen, unsere Gottesdienste derart zu entwickeln und unsere Pflichten zu tun. Der verheißene Messias sagt, solange der Mensch nicht vollkommen sich auf die Einheit Gottes einhält, kann er nicht die Herrlichkeit Gottes sehen und er kann nicht die Lust und Leidenschaft sehen. Solange der verheißene Messias sagt, man soll die bösen Absichten, schmutzige Gedanken, Ego, Feindschaft von seinem Herzen herauslegen und ein demütiger Mensch sein, nur dann kann man sich als Mensch Gottes bezeichnen. Mensch Gottes zu sein, dafür ist es am wichtigsten zu beten. Das Gebet, das Namaz, ist das wichtigste Mittel, um ein wahrer Diener Gottes zu werden. Das Gebet lehrt uns dies. Ich sage euch noch einmal, sagt der verheißene Messias, wenn ihr einen wahren Kontakt mit Allah suchen wollt, dann müsst ihr beten, dann müsst ihr das Namaz, das Salat verrichten. Und zwar so, dass euer Körper, eure Seele, alles zum Namaz werden, zum Gebet werden. Möge Allah uns die Kraft geben, dass wir unsere Gebete so beschützen, dass unsere Seele und unsere Gefühle wahrhaft dem Gebet folgen, dem Namaz folgen. Ich werde nach dem Jumma-Gebet auch ein Janaza Raib verrichten von Asghari Begum Sahiba, Frau von Sheikh Rahmatullah Marhum, Amir Jamaat Karachi. Sie ist am 27. März in den USA nach einer kurzen Krankheit im Alter von 90 Jahren verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Und im Jahre 1944, vor ihrem Mann, hat sie die Ahmadiyyat akzeptiert und Hazrat Muslim in seiner Zeit hat sie das Bait gemacht.
und hat aufrichtig ihr Bett erfüllt. Auch ihre Kinder hat sie immer angemahnt, zum Khilafat treu zu bleiben. Auch seitdem MTA vorhanden ist, hat sie sich MTA angeschaut. Sie war Musia, sehr dankbare Frau, die immer das Gebet, das Fasten etc. verrichtete, den Heiligen Koran rezitierte, regelmäßig. Und sein Mann hat in Karachi gedient, ihr Mann hat in Karachi gedient und sie war immer, hat auch immer der Jamaat mit ihm gedient. Sie war sehr gastfreundlich. Als Sheikh Sahib Amir Jamaat Karachi war, hat er große Aufgaben gehabt und hat viel Gastfreundschaft betrieben. Also Muslim Razilatran auch Khalif Masih Sani, Khalif Masih Sales, Khalif Masih Rabi wurden auch, sie hatte auch die Möglichkeit, ihnen zu dienen, gastfreundlich zu sein. Im Jahre 1950, als es der Jamaat sehr schlecht ging, finanziell, hat der Muslim Razilatran einen Aufruf gemacht und ihr Mann, Sheikh Saab, hat einen Großteil seines Einkommens für die Jamaat geopfert. Und auch sie opferte viel für die Jamaat. Sie war eine einfache Frau, die ohne Luxus lebte. Ihre Söhne schreiben, dass sie uns ermahnte, an Hazur um Gebet zu schreiben. Sie hat 5 Söhne und 2 Töchter hinterlassen und 43 Enkelkinder. Dr. Nasim Rahmatullah Sahib, Naib Amir Jamaat USA, ist ein Sohn von ihr und alislam.org wird von ihm geleitet, geführt. Genauso ihr Schwiegersohn Rahmani Sahib und ihr Sekretär Wasiat war ja lange Zeit. Seine Frau Jamila Rahmani Sahib ist auch Sekretär und hat andere Dienste der Jamaat zur Verfügung gestellt. Farutullah Sheikh Sahib Naib Amir Faisalabad ist ein Sohn von ihr in Pakistan. Möge Allah die Ränge der Verstorbenen erhöhen und ihren Kindern auch die Kraft geben, mit dem Khilafat verbunden zu bleiben. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.